Am Freitagmorgen erwartet uns ein wolkenbedeckter Himmel. Gegen Nachmittag kommt es dann immer wieder zu Regenschauern, bis in den Abend bleibt es nass. Das Ganze bei Temperaturen von 7 bis 11 Grad, auch in der Nacht ist es weiterhin regnerisch bei Tiefstwerten von 8 Grad. Am Samstag bleibt es über den gesamten Tag bedeckt, mit Regenfällen ist jedoch nicht zu rechnen. Etwas freundlicher sieht es dann wieder am Sonntag aus, Sonne und Wolken teilen sich den Himmel bei Temperaturen von 7 bis 13 Grad. Nass wird es dann am Montag, im Tagesverlauf ist immer wieder mit einzelnen Regenschauern zu rechnen.